Werbung, nicht mehr, nicht Werbung, entwachsene Stimme, sei deines Schreies Natur. Zwar schrieest du rein wie der Vogel, wenn ihn die Jahreszeit aufhebt, die steigende Beinahe vergessend, daß er ein kümmerndes Tier und nicht nur ein einzelnes Herz sei, daß sie ins Heitere wirft, in die innigen Himmel. Wie er, so wirbest du wohl, nicht minder, daß noch unsichtbar dich die Freundin erführ, die Stille, in der eine Antwort langsam erwacht und über dem Hören sich anwärmt, deinem erkühnten Gefühl die erglühte Gefühlin. O und der Frühling begriffe, da ist keine Stelle, die nicht trüge den Ton der Verkündigung, erst jenen kleinen fragenden Auflaut, den mit steigernder Stille Weithin umschweigt ein reiner, bejahender Tag. Dann die Stufen hinan, Rufstufen hinan zum geträumten Tempel der Zukunft, dann den Triller, Fontäne, die zu dem drängenden Strahl schon das Fallen zuvornimmt im versprechlichen Spiel, und vor sich den Sommer. Nicht nur die Morgen, alle des Sommers, nicht nur, wie sie sich wandeln in Tag und Strahlen vor Anfang, nicht nur die Tage, die zart sind um Blumen und oben um die gestalteten Bäume, stark und gewaltig, nicht nur die Andacht dieser entfalteten Kräfte, nicht nur die Wege, nicht nur die Wiesen im Abend, nicht nur nach spätem Gewitter, das atmende Klarsein, nicht nur der nahende Schlaf und ein Ahnen abends, sondern die Nächte, sondern die Hohen des Sommers Nächte, sondern die Sterne, die Sterne der Erde. O, einst tot sein, und sie wissen unendlich alle die Sterne, denn wie, wie, wie sie vergessen! Siehe, da rief ich die Liebende, aber nicht sie nur käme, es kämen aus schwächlichen Gräbern Mädchen und Ständen, denn wie beschränke ich, wie den gerufenen Ruf! Die Versunkenen suchen immer noch Erde. Ihr Kinder, ein hiesig einmal ergriffenes Ding gelte für viele. Glaubt nicht, Schicksal sei mehr als das Dichte der Kindheit! Wie überholtet ihr oft den Geliebten, atmend, atmend nach seligem Lauf auf nichts zu, ins Freie! Hiersein ist herrlich! Ihr wußtet es, Mädchen, ihr auch, die ihr scheinbar entbehrtet, versankt, ihr in den ärgsten Gassen der Städte, schwerende oder dem Abfall offene! Denn eine Stunde war jeder, vielleicht nicht ganz eine Stunde, ein mit den Maßen der Zeit kaum mäßliches zwischen zwei Weilen, da sie ein Dasein hatte, alles, die Adern voll Dasein. Nur, wir vergessen so leicht, was der lachende Nachbar uns nicht bestätigt oder beneidet. Sichtbar wollen wir's heben, wo doch das sichtbarste Glück uns erst zu erkennen sich gibt, wenn wir es innen verwandeln. Nirgends Geliebte wird Welt sein als innen. Unser Leben geht in Mitverwandlung, und immer geringer schwindet das Außen. Wo einmal ein dauerndes Haus war, schlägt sich erdachtes Gebild vor, quer, zu Erdenklichem völlig gehörig, als ständ es noch ganz im Gehirne. Weite Speicher der Kraft schafft sich der Zeitgeist, gestaltlos wie der spannende Drang, den er aus allem gewinnt. Tempel kennt er nicht mehr, diese des Herzens Verschwendung sparen wir heimlicher ein. Ja, wo noch eins übersteht, ein einst gebetetes Ding, ein gedientes, geknietes, hält es sich, so wie es ist, schon ins Unsichtbare hin. Viele gewahren's nicht mehr, doch ohne den Vorteil, daß sie's nun innerlich bauen, mit Pfeilern und Statuen größer. Jede dumpfe Umkehr der Welt hat solche Enterbte, denen das Frühere nicht und noch nicht das Nächste gehört. Denn auch das Nächste ist weit für die Menschen. Uns soll dies nicht verwirren, es stärke in uns die Bewahrung der noch erkannten Gestalt. Dies stand einmal unter Menschen, mitten im Schicksal stand, im Vernichtenden, mitten im Nichtwissen, wohin stand es, wie seiend und bog Sterne zu sich aus gesicherten Himmeln. Engel, dir noch zeig ich es, da, in deinem Anschauen, steh es gerettet zuletzt, nun endlich aufrecht. Säulen, Pylone, der Sphinx, das strebende Stämmen, grau aus vergehender Stadt oder aus Fremder des Doms. War es nicht Wunder, o Staune, Engel? Denn wir sind's, wir, o du Großer, erzählst, daß wir solches vermochten, mein Atem reicht für die Rühmung nicht aus. So haben wir dennoch nicht die Räume versäumt, diese Gewährenden, diese unseren Räume. Was müssen sie fürchterlich groß sein, da sie Jahrtausende nicht unseres Fühlens überfüllen. Aber ein Turm war groß, nicht wahr? O Engel, er war es. Groß auch noch neben dir? Chartre war groß, und Musik reichte noch weiter hinan und überstieg uns. Doch selbst nur eine Liebende, o allein am nächtlichen Fenster, reichte sie dir nicht ans Knie? Glaub nicht, daß ich werbe. Engel, und wirb ich dich auch, du kommst nicht. Denn mein Anruf ist immer voll Hinweg, wieder so starke Strömung kannst du nicht schreiten. Wie ein gestreckter Arm ist mein Rufen, und seine zum Greifen oben offene Hand bleibt vor dir offen, wie Abwehr und Warnung unfasslicher weit auf.